Okay, servus. Bin zurück bei der Gold Edition von Gothic 3. Und wir befinden uns immer noch in Trellis. Ja, schau blöd. Hast du nix zum tun, ha? Pass mal auf. Ich geh raus. Das is Trellis, gell? Da ruckelt's wieder. Passt mal auf, ich komm. Jetzt muss ich mal schauen, was ich zum tun hab. Ich hab ja einige Aufgaben, gell? Jetzt pass auf. Das hab ich noch alles zum Erledigen. Was hab ich denn an Lernpunkten? Ich hab Lernpunkte 10. Das heißt, ich kann eigentlich was ausbauen. Aber was? Lautloser Jäger. Benötigtes Jagdgeschick 115. Und ich hab 156. Das tät gehen, gell? Tierfelle abnehmen. Dafür brauch ich lautloser Jäger. Ja, wart einmal. Jetzt wenn ich. Jetzt gehen wir schnell um. Da drüben haben wir noch eine Aufgabe. Und zwar, pass auf. Lauf einmal. Ich muss nämlich da unten diese Oger erledigen. Wo sind die? Die sind da unten irgendwo. Oh, Moment. Kronstöckel. Frau Kronstöckel war das. Da ist er. Der hinterlistige Hund. Oh. Hat das weh da? Ja, Kumpel. Ja, komm schon. Mit der Steinzeitaxt. Die stecken relativ gut ein. Thorus, hast du Zeit? Wieder eins von diesen lästigen Eben, schon wieder. Greif an. Aber warte mal, meine Lernpunkte, gell? Nein. Bitte. Ein Mistvieh weniger. Erledigt. Nein, geh weg. Und er hat Schnaps dabei. Geil. Guter, klarer Schnaps. Brauch ich. Und den Oger-Morgenstern. Bringt bissel Kohle. Aber das waren noch nicht alle. Das ist die Frage, wie viele sind da unten? In der Höhle. Hallo? Jemand da? Einer. Ein Stück noch, ha? Zwei Stück. Oh, in den Arsch. Und er ist mir deswegen bös. Schnell weg. Sonst, Mann, bringt er mich um. Schau, ist so blöd. Jetzt lauf da. Lauf. Geh weiter. Es ist noch nicht vorbei. Geh einfach da. Thorus. Die Oger kommen. Oh, was für ein Treffer. Das Vieh werde ich zertreten. Alter. Das war ein guter Treffer, ha? Aber, wo ist der Letzte? Oger, bleib da. Jawohl, komm schon. Du dummes Schwein, geh einfach. Das, mein ich, war ein Kopfschuss, ha? Was für einer? Oh Gott, lauf! Wieder eins von diesen Überall diese Mistviecher. Wart noch, kumm her. Von hinten. Au. Geh weg da. Ah, das war schon alles? Ja gut, ich hab die Lernpunkte net gekriegt. Aber die Mission is erledigt. Thorus, du bist mir was schuldig. Diese hinterlistigen Oger belästigen garantiert niemanden mehr. Gut, eine Sorge weniger. Hier, dein Sold. Mein Sold. 1000 Goldstücke, jawohl. Bin zufrieden. Ich glaub, wenn jeder so zahlen tät, werd ich bald reich. Mal schauen. Vielleicht haben die Herrschaften einen Schatz gehabt. Also einen richtigen Schatz. Keinen Joint, mein ich. Morgentau, is das alles? Auch schön. Da gibt's da Kisten. Metalltruhe. Und da haben wir Rohstahl. Wow, hab ich schon. Blitz beschwören. Der Beschwörer ruft die Mächte der Natur, um seinen Feind zu erschlagen. Klingt gut. Schwere Truhe. Kriegsbogen. Ein kompakter Bogen, der für den Kampf gegen gepanzerte Gegner konstruiert ist. Konstruiert wurde. Wow. Geil, oder? Dieser Bogen. Taugt der was? Mein jetziger hat Geschossschaden 75 und der Kriegsbogen hat 80. Das heißt, er ist besser. Her damit. Befördert worden. Aber ich möcht jetzt meine Fähigkeiten ausbauen. Das heißt, ich muss zum Jäger. Am besten ich geh zum Jägermeister Jens, oder? Mein guter Kumpel. Und der befindet sich bei Kap Dun. Kap Dun, ich komme. Okay, zurück in Kap Dun. Und der Jägermeister ist da vorne. Da ist er. Jens, kennst mich noch? Ich war der Unruhestifter. Zeig mir deine Ware. Warte mal. Hat der Pfeile? 117 Stück, her damit. Und dafür kriegt er, pass auf, meinen alten Bogen. Den kann er auch haben. Und Armbrust, schön, alles raus damit. Dieser ganze Scheiß. Und dafür krieg ich noch, schön, fast 4000. Geil. Und jetzt muss ich mal was lernen. Bring mir was über die Jagd bei. Und zwar brauch ich lautlose Jäger. Wie kann ich mich an Wildtiere heranschleichen? Das da, ha? Wie kann ich mich an Wildtiere heranschleichen? Das ist schon was anderes, als sich an Menschen heranzuschleichen. Die Pirsch macht es überhaupt erst möglich, in die Reichweite eines Wildtieres zu kommen. Schleich dich immer von hinten an und glaube ja nicht, dass die Tiere dich nicht wittern können. Kommst du zu nahe, ist es vorbei. Also ist die beste Waffe für die Jagd immer noch der Bogen. Jetzt hab ich gelernt, lautlose Jäger. Und ich hab noch sieben Lernpunkte. Das heißt, ich könnt mir jetzt noch das Fell abziehen beibringen lassen. Kostet drei Lernpunkte und 500 Gold. Wie kann ich den Viechern das Fell abnehmen? Schneid die Beute auf und zieh das Fell mit einem Ruck ab. Wichtig ist vor allem, immer von hinten nach vorne. Wenn du den Bogen einmal raus hast, ist es kein Problem. Okay, von hinten nach vorne. Und jetzt hab ich noch vier Lernpunkte. Ja, wart einmal. Da könnt ich doch noch Reptilienhäute abziehen. Oder Zähne, Krallen und Hörner abnehmen. Nemmen mer vielleicht des do, ha? Zeig mir, wie ich den Bestien Zähne, Krallen und Hörner abnehme. Du musst vor allem darauf achten, dass die Scheiße nicht absplittert. Ramm dein Messer tief in das Fleisch und lege die Trophäe frei. Wenn du tief genug bist, dann hebelst du sie heraus. Oh, klingt spannend. Auf jeden Fall hab ich jetzt drei Sachen gelernt. Pass auf. Zeig das. Lautlose Jäger, dann Tierfelle nehmen und Zähne, Krallen und Hörner. Das kann ich bei Gelegenheit aa noch mache. Aber das heißt jetzt, ich kann den Wölfen das Fell abziehen. Und kann dem Ork in Faring die Felle bringen. Das is a Ding. Und scheinbar regnet oder was? Schön. Regen ohne Regentropfen. Geil. Das is grad in Myrtana möglich. Ja, pass mal auf, jetzt is die Frage, wo sind Wölfe? Plündere die Höfe. Ach so, die Höfe, pass auf. Die waren drüben bei Trellis. Das heißt, ich muss wieder nach Trellis. Ja, was is da los, ha? Scheiß Wetter. Pass mal auf. Ich hau mich mal aufs Ohr. Is denn das möglich? Habt ihr a Bett? Schon, oder? Was? Kein Bett, schön. Die Rumpelkammer. Konrad. Ja, wo is da a Bett? Unten im Keller. Oh Gott, was is das schön? Die Schatzkammer. Ein Schatz. Und drei Truhen, oh Gott. Schau her. Ja, spinnst du oder was? Ich glaub, das mag er net. Das heißt, ich muss erst da später rein. Wenn ich Trellis auseinander nemm, werd ich den Schatz plündern. Auch kein Bett. Ja, sag einmal. Schlaft das net? Wie schaut's denn da drin aus? Seht das? Die Orks haben kein Bett. Was für eine Scheiße. Das heißt, ich geh unausgeschlafen in die Wildnis. Jetzt pass mal auf. Da hinten war doch der Bauernhof, oder? Jawohl, das war der Ork-Bauernhof. Den haben wir ebenfalls schon geplündert. Und der, mein ich, war im Westen, gell? Wenn ich so auf meinen Kompass schau. Wo kommen die her schön? Er schwebt schön, spinnt der. Weg mit der Waffe. Weigermorra. Was treiben die da, ha? Spinnen die? Krieger. Wo kommt der her? Aus de Berge. Schau hin, der fliegt. Ich glaub, die haben einen Vogel, ha? Ein Bug. Das is ja relativ praktisch, gell? Und der andere fliegt unten rum schön. Alter. Ich glaub mal, ich sollte speichern. Könnte sein, dass das Game gleich abstürzt. Wird nicht das erste Mal. Jetzt werd ich mal da umlaufen. Seht das, die liegen noch. Scheinbar sind die anderen von den Toten auferstanden. Kann's ja sein. Was is denn das? Oh Gott, schön, wie's da geht. Das is ein Bauernhof. Ich spring amal. Okay, überlebt. Ach so, schön. Das is der anner Bauernhof. Und der is im Osten. Da müsst ja normal im Süden auch einer sei. Und ich soll die plündern. Farmon. Beklaut, jawohl. Zeig mir deine Ware. Hat er behalten. Was soll ich da plündern? Die haben ja nix. Ich schau mal da rein. Der hat ein Bett schön. Warte mal. Ein Nickerchen. Und der hat auch schon 500 Gold. Ja, spinni. Plündere die Höfe. Ach so, ich muss die beklauen. Kumpel, hab die beklaut. Eine Leidenschaft von mir. Und Kräuter sammeln ist die zweite Leidenschaft.